So, Technomantie, also wir haben was Neues dazugelernt. Und zwar die Technomantenkräfte, die können wir auf unsere Zahlentasten belegen. Pass auf einmal. Moment. Da herin. So, was können wir denn bisher? Elektrischer Bogen, Waffenladung, Energieschild und eine Schockwelle. Ja, Moment einmal. Dann tun wir mal auf 2. Pass auf, Sand werfen, das brauchen wir eigentlich eh nicht, oder? Wir legen uns jetzt einmal, pass auf, elektrischer Bogen macht den meisten Schaden. Den legen wir uns mal auf die 2. Waffenladung nehmen wir mal auf 3. Energieschild auf die 4. Schockwelle. Was bewirkt die? Moment, legen wir uns mal die auf 3, oder? Und das auf 5. Und dann müsste das erst einmal so weit passen. So, wir sind jetzt in der Stadt Shadowlair und suchen, glaub ich, die Eltern von Innocence. Zurück nach Hause. Geh zum Haus von Innocence. Aber davor tun wir erst einmal unseren Charakter ausbauen, denn jetzt ist da unten das dritte frei geworden. Und da können wir unsere Technomantenkräfte ausbauen. Stabiler Schild. Mehr Schaden, das wird gar nicht so schlecht, gell? Machen wir gleich zweimal. Gut, was haben wir denn da für Herrschaften? Was, Innocence ist gegangen? Wohin denn? Der ist doch da. Gut. Achso, jetzt hat er sich uns wieder angeschlossen. Gut, Innocence, dann werden wir uns einmal da fortbewegen. Hey, you! Papers! Was möcht er? Papiere? Die hab ich doch gar nicht, oder? Ja, pass auf. Wir sind geflohen, ja, das macht bestimmt einen guten Eindruck. Wie wär's denn mit Reden? I know you have a hard and unsatisfying job. How about I make your life a little easier? You forget you ever saw us. Are you, like, trying to bribe us? With what happened lately, that would be just as good as signing our own death warrant. Where are your papers? Ach so. Ja, pass auf. Der Ton gefällt uns nicht. Do you think you could ask more politely? Like saying please or even hello while we're at it? No? All right, then I got a good idea. Go fuck yourself. What the? Get that scumbag and take him away to the office. Dann gibt's eben ein paar aufs Maul. Aua. Innocence? Oh. Ich bin fast erledigt, pass auf. So, das waren übrigens unsere Technomantenkräfte. Die halten aber gut aus, oder? Die Herrschaften da. Sag einmal. Ja, wenn wir uns mit denen öfters anlegen, glaub, dann kriegen wir noch Probleme. Denn die stecken gut ein. Gut, jetzt müssen wir mal uns den Weg suchen zum Haus. Ach so, einfach da den Weg entlang. Gut, wenn er meint. You'll see. My parents have a store in the neighborhood. When they see us show up, they're gonna flip out. Gut, reden können wir natürlich mit niemandem. Deswegen laufen wir einfach mal viere. Da liegt was. Metallschrott. Und jetzt mein ich, können wir uns bald Ausrüstung kaufen. Der Kollege sucht Ärger. machen aber schon gut Schaden, gell, wenn man da mal von denen getroffen wird. Da wird's fast Zeit, dass wir uns einmal neue Rüstung kaufen. Keine Gegenstände. Gibt's denn sowas? So, da kriegen wir dafür Serum. Sind wir da richtig? Schon. Hey, that dive's still here. We're almost there anyway. The store is just a little farther on the left. Was möcht er? Das is a Kneipen. Und wo müssen wir hin? Gradaus. Da is ja nix. Innocence, I'm sorry. I don't know what happened, but we gotta go. Pretty obvious we're not safe here, especially if they're watching the house. Come on. Roy. My parents are dead, aren't they? Seine Eltern, ja, die werden wahrscheinlich tot sein, oder? Ich tät mal sagen, sehr wahrscheinlich. Look, they're probably dead. Yeah, and I understand you want to know more about it, but I'm pretty sure they won't want you to go risking your life over it. We gotta go. Yes. Thank you, Roy. You there! You're under arrest! Stop right there! Scheiße. Innozenz? Oh, wie viel sind denn das? Scheiße. Ich glaub, das überleben wir nicht. Ich hab da auch nicht gespeichert. Ja, und das war's. Scheiße, fünf Stück, oder? Waren das? Wo haben wir denn gespeichert? Da vorne. Hey, that dive's still here. We're almost there anyway. The store is just a little farther on the left. Ja, jetzt quatsch nicht. Kommen wir mal mit. Und das können wir überspringen. Innocence. Pretty obvious. Look, they're So, erstmal den Schützen ausschalten. Oh, das sind alle hinter mir her. Was willst du denn alle? Ja, die ist auch wieder ruhig. Tja. Oida, fünf Stück, das is fei. Hey, that dive's still here. We're almost there anyway. Ja, er freut sich wieder über die Kneipen. The store is just a little farther on the left. Und wir schaffen die fünf Gegner nicht. Haben wir keine besseren Waffen? Ach, wir haben nicht mehr Heilung. Oida. Das heißt, wir müssen einmal irgendwas basteln. Können wir den Knochen ausbauen? Das macht noch mehr Schaden. Und den Griff, pass auf, den machen wir auch noch besser. Oder nicht? Den lassen wir mal. Aber wir müssen noch. Wir brauchen, pass auf. Heilung brauchen wir. Davon kenne mer uns einige, kenne mer do nicht mehr herstelle? Nicht, oder? Ja, das müsse mer leider einzeln mache. So, vielleicht nochmal. Gut, jetzt hammer wie viel? Sechs Stück. Immerhin. Speichern. Gut, pass auf, muss ich mal schauen. Auf zwei hammer den Bogen, auf drei hammer noch irgendwas. Ach so, das war das Schutzschild. Ich glaub, das kann uns ganz nützlich sei. Ja, gut, mache mer mal. Gut, dann mal überspringe. Look, they're probably. Einer weniger. Ja, das läuft ja wunderbar ab. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Ich schaff die fünf Typen nicht. Look, they're Zwei geht noch ganz gut hin, aber dann die anderen, die schlagen immer zu dritt auf uns ein. Du Drecksack. Einer erledigt. Ja, Innocence wird auch bedient da hinten. Und ist grad K.o. gegangen. Scheiße, jetzt kommen die anderen wieder. Ja, das Schutzschild hilft ja wunderbar. Was denn jetzt? Kein Muni mehr? Jetzt müssen wir viel mehr abwehren, weil sonst, glaub ich, überleben wir das nicht, oder? Aua! So, aber jetzt halt, oder? Du Drecksack, verpiss dich. So. Und Innocence kommt wieder, oder kommt nicht? Da hinten kommt er. Ja, das war jetzt um einiges komplizierter, gell? Wobei, ja, fünf Stück. So, die werden alle erledigt, die Drecksäcke. Gut, dann hätt ma das schon mal. Dann darf ma da noch das einsammeln. Was, Arbeiterkleidung? Ja, ist denn die besser? Wir haben im Moment verstärkte Gefangenenanzug. Ja, weiß ich nicht, ist der besser? Schon, oder? Müssen wir den anderen recyceln? Den ziehen wir mal an. Dann tun wir den mal recyceln. Dafür kriegen wir die ganzen Sachen wieder zurück oder einen Großteil. Und dann bauen wir mal die Arbeiterkleidung aus. Am besten mit dem Besten, was wir haben. Die Unterarme mit, ja, das tun wir mit Komposit machen. Und die Knie, pass auf, mit Metall. Gut, aber der Anzug schaut beschissen aus, oder? Muss man sagen. Aber wir kriegen noch was Besseres. Jetzt müssen wir, pass auf. Da sind wir gekommen. Ach, da hinten auch.